Hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Aufnahmesession von meinem Let's Play Rome 2 Total War. Und den lustigen Leuten da, hä? Ist gerade ein bisschen im Wackeln im Moment. Ja, was haben wir das letzte Mal gemacht? Mit der lustigen Rebellen vernichtet im Raum Genua. Was das für ein komisches Siech ist, weiß ich nicht ganz. What is your problem? Genua geht's scheiße, das ist nicht so lustig. Also, wir sind Ägypten. Und wir sind im Moment mit den Nabatäer verbündet. Kann ich mit euch? Seid willkommen. Ihr habt meine ungeteilte Aufmerksamkeit. Wie willige Sklaven warten meine Ohren auf eure Worte. Halt Fresse. Satrapie stellen. Ich gebe dir ein bisschen Cash. Ich will, dass du zu mir gehörst. Das langt niemals. He? Also, das ist unser riesen Reich. Mit wem sind wir eigentlich alles im Krieg? Atropatene, das sind die Spastis da. Ligurien, Partava und sonst nirgends. Partava ist aber ein bisschen fett dort. Okay. Ich habe irgendwie das Gefühl, der eine Typ ist noch recht laut. Optionen. Sound. Sprache. Tun wir ein bisschen aber so. Easy. Also, wir haben in unserem letzten Part haben wir da hinten irgendeinen Spaß Krieg erklärt. Und darum marschieren wir jetzt mit unserer lustigen Armee mal Richtung hier. Ja, da an Persepolis und so. Darf da über. So. Gerea ist so ein bisschen ein Ausbildungsprogramm. Was ist das? Hier ist ein königlicher Garten, what the fuck? Das ist nicht schlecht. Das ist hart nicht schlecht. Aber ich meine, die Armee können wir schon etwas reissen, glaube ich. Ich glaube, die schicken wir einmal da rüber. Da können wir nichts mehr verbessern. Was erforschen wir eigentlich? Pferdekopf. Da habe ich noch nichts. Ah, doch. Das ist das meiste erforscht. He? Interessant, interessant. Ja, gut. Geht es irgendeinem von unseren Städten nicht so gut im Moment? Was bist du, Rhodos? Gang weg. Tsch, tsch. Und da eine, was ist das? Athen. Nein, ich würde sagen, wir müssen mal die nächste Runde machen in dem Fall. In der Runde schaffen wir nicht mehr so viel. Was die da wollen, check ich auch nicht. So, next round. Was? Fähigkeiten? Wo? Da, du. Bist du? Da unten? Ah, ich mag mich noch erinnern, haben wir mal eine riesen fette Schlacht gehabt gegen die lustigen. Warum mache ich eigentlich das Verbesserung? Das... Egal. Das bringt es echt gar nicht mehr da unten. Aber I don't care. Goten gibt's noch, okay. Ganz strange. Was? Oh, Schabernack. Ich glaube, das machen wir schnell selber. Aber damit wir uns das Gefecht in dem Part wieder haben. Nein, Scherz. Ich würde auch mal wundern, ob wir irgendeine Chance haben, um das irgendwie können gewinnen. Ich bin ja ein Schiff und die sind nur so komische Leute, die gewassert sind. Das müssten wir eigentlich schaffen. Eigentlich. Ja, es regnet natürlich noch an. Das haben wir auch anders gedacht. Was sind wir da eigentlich? Schwertung Oktere, ägyptische Infanterie. Ja. Nicht mal Bogenschützen haben wir, ist ganz geil, oder? Was machen wir denn da? Ich glaube, wir gehen einfach mal durch. Die einzige Möglichkeit, die wir im Moment haben, wir rammen einfach den Gegner. Jetzt einfach ein bisschen Nutzen ziehen aus unserem Dasein als fettes ägyptisches Kriegsschiff. Mit Brüsten. Ziehen, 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 kommen. Die Grafik ist schon easy geil, finde ich. Seht. Ja, es hat etwas. Sklaven rudern, hopp, hopp, hopp. Yeah. Was haben die da? Die haben die gar nicht gut da. Was ist das? Keltische Steinschleuder, ja. Wir werden euch so rammen. Unser General wird angegriffen. Oh. Oh, zerstückelt sie. Turm, schiess! Macht sie fertig! Komm, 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 komm. Eines unserer Ja. Schiffe wird geentert. Da kann ich natürlich nicht mehr weiterfahren, oder? Macht euch fertig. Ja. Hm. Können wir nicht weiterschiessen, Türme? Kommt, ja. Schiessen sie ab, kommt. Oh! Machen sie fertig! Schneller! Die dissen wir! Burn, burn! Ja, die sind fast weg. Come on! Wir schaffen das! Ah, Männer wanken. Was? Hm. Scheiße. Was? Ich habe nur 61 getötet, willst du mich verarschen? Und ich bin so ein mega fetter General. Mhm, ich glaub's auch, oder? Naja. Selbst die Götter kämpfen nicht gegen Unerlässliches. Ah gut, Ligurien. Hast halt gewonnen. I don't care. Macht kehrt! Die Männer brauchen eine Pause. Was hat's dir jetzt gebracht, Ligurien? Mein Typ ist nicht draufgegangen und deinen auch nicht. Demher. Rang erhöht! Wer? Politische Intrige. Hm. Was haben wir da noch Hübsches, was wir dir könnten geben? Ein bisschen mehr Moral hätte ich nicht schlecht. So. Baubericht, was haben wir da? Fischhandel in Genua. Du kannst mal da in dein Winterquartier wieder gehen, komm. So. Komische Eigenschaft, die niemand checkt. So, was haben wir da? Ein Zauberer. Der Aufruhr. Bist du ein Mob oder was? Das sind unsere Verbündeten, Sparta, hä? Und da, denen geht's eigentlich recht gut, habe ich gemerkt. Hellenische Königliche Garde, ich glaub's nicht. Die brauchen wir da unten. Und zwar, wenn wir da wollen, ein bisschen etwas reissen, brauchen wir da dringend ein bisschen etwas Gutes. Die Question ist... Gut, das kostet nur Nahrung, okay. Können wir es dir fast noch leisten. So. Dann haben wir auch wirklich unsere Militärbasis, wo wir wirklich alles drin haben. Plänkel nubische Bogenschützen. Why not? So. Ja. Hopp, hopp. Machen wir die fertig dort. Haben wir irgendwann mit sonst noch ein bisschen Armee, die wir könnten rumschieben könnten? Oder noch ein bisschen mehr... Unter uns gesagt, das bringt einfach einen Scheiß. Axum, du. Ich werde da nie mehr Truppen herstellen. Das bringt's gar nicht. Das bringt's gar nicht. Du kannst weg. Minoe. Das brauche ich auch nicht mehr. Das brauche ich auch nicht mehr. Was ist das? Schmiede. Brauche ich auch nicht. So. Ich brauche da unten gar nicht mehr. So Sachen, militärisches Zeug. Dann da. Uns gesagt, eigentlich auch. Ja, da könnte man sich jetzt so drüber streiten. Ah, gut, komm, das lasse ich mal. Das lasse ich mal. Aber da zum Beispiel Petra. Da könnte man irgendetwas noch Besseres bauen. Kultisten der Sobek. Das wäre vielleicht noch lustig zum Bau machen. Was haben wir da alles? Palmyra. Warum habe ich das ausgebaut? Ich bräuchte ein bisschen mehr solches Zeug. Wie sieht es da hinten aus? Genau, die habe ich mal gemacht, weil ich da angegriffen worden bin. He? Aber... Sind mir ehrlich, das bringt es auch nicht wirklich, die Leute dort unten. Nehmen wir mal unser wirtschaftliche Probleme ein bisschen lösen. Ich wollte ein bisschen gescheiter bauen. So. Und die Armee ist eigentlich auch nicht wirklich die beste, die wir haben können. Egal. Next round. Was? Fähigkeit. Wo? Lycus. Wo bist du, Lycus? Ah, du bist da oben. Ich hätte mal direkt gesagt, du sollst rübergehen. Da, zu den Atropatenen, wie es heissen. Hallo. Ich lebe, um dem Pharao zu dienen. Da, genau. In Bewegung. Hopp, schneller mit dir. Wir suchen Ägypten Schutz. wird die Weltherrschaft erringen. Muhahaha. Was haben wir da gemacht? Nubische Speerkämpfer. Was ich auch erst kürzlich realisiert habe, wenn die mega viel Erfahrung haben, einer hat einen Rang 5. Wir müssen mal unten rechts, links schauen, Rundmoral ist recht hoch jetzt geworden. Vielleicht zu anderen Leuten. Und auch Nahkampfangriff ist 35, Waffenschaden 26. Und die sind auch, die sind recht. Geschossstand 41. Ja, kannst du nicht mehr viel mehr sagen. Die sind einfach doppelt so gut wie die Steinschleuderer da. Ägyptische Axialbogenschützen, aber echt fett, muss ich sagen. Was sind die ein bisschen der Reichweite noch? Nahkampfangriff 14, die hat 17. Rüstung 40 und die haben Rüstung 10. Jetzt bräuchte ich noch ein bisschen. Vielleicht auch noch da unten. Mal eine Schmiede bauen oder so. Arabia Magna. Kann ich da keine Schmiede mehr bauen? Die wachsen da nicht, hä? Warum wachsen die nicht? Gut, dann müsste ich eigentlich irgendwo mit in der Nähe etwas machen, wo vielleicht Jerusalem, mein Rüstungszentrum. Schicke zuerst meine Leute dort hin. Oder, nein. Vielleicht da der Petra. Ja, da baue ich mein Rüstungszentrum. Wie ist die nächste Runde? Next round. Warum sei ich mir jetzt so Stock da? Pontos gibt es auch noch. Das ist ja interessant. Und Arverner gibt es auch noch. Wo sie lieben, Arverner. Wo mir so gefehlt haben. Hey. Ich frage mich eigentlich, was eigentlich das Ziel ist von der Kampagne da. Muss ich auch mal noch anschauen. Was wir überhaupt müssen erfüllen zum Gewinnen. Baubericht. Plänklerlager. Was könnte ich da noch mehr bauen? Ägyptische Auxiliarbogenschützen, ägyptische Plänkler. Bauen! Why not? Wir brauchen die besten Einheiten, die wir machen können. Zu euren Diensten. Also, was können wir denn da alles Lustigste machen? Okay, das ist schon einiges. Okay. Ah, das ist nur stellt bereit. Ja, das braucht man gar nicht. That we don't need. So, weiter. Ägypten verlangt viel von seinen Dienern. Ich spreche im Namen des Pharaos aus. Ui. Okay, du musst an Land. Du wirst wahrscheinlich gerade angegriffen in der ersten Runde. Oh. Ah, die sind bei mir. Ja, ganz geil. Okay. Ich habe schon gedacht, jetzt geht's aufs Maul. Arverner. Kann ich mit euch irgendetwas machen? Mein Freund. Natürlich nicht. Stimmt, wir haben noch wollen, das Zeug bauen in der Petra. Da, Schmiede. Und da könnte man eigentlich mal ein bisschen Wirtschaft aufbauen. Es ist wirklich kein Schauen. So. Angora. Sieht die Stadt nämlich schon ein bisschen besser aus. Ich sehe schon, ich muss langsam ein bisschen meine Wirtschaft ein bisschen ausbauen. Mal. Habe ich da noch irgendetwas auch? Genau. Die Wirtschaft stärkt. So ein bisschen mehr Cash verdienen. Palmyra könnte eigentlich auch irgend so etwas machen. Wie sieht es da unten aus? Ist eigentlich schon recht gut ausgebaut. He? Mhm. Du kannst auch nichts wirklich machen. Ja, vielleicht einmal ein bisschen durch, aber das bringt es uns auch nicht so wirklich im Moment. Können wir das bei dir vielleicht machen? Ausbauen? Nein, das bist du. Okay. Interessant. Da unten hat es eins. Hm. Mit der Armee da oben. Was machen wir da? Mailand angegriffen wäre schon nice, aber das könnte man mal bauen da. Komm ein. 4 Nahrung. Warum habe ich da etwas gebaut, wo mir Nahrung gibt? Ganz ehrlich. Das bringt doch einen Scheiß. 2 öffentliche Ordnung, 8, ah, 8 öffentliche Ordnung. Das bringt mir viel, viel mehr. Was für ein Scheiß. So, da bauen wir. Next round. Ah, genau. Ich habe es auch vielleicht in einem anderen Video schon mal angekündigt. Es gibt ein neues Total War, das wird rauskommen, Anfang 2016. Also Warhammer Total War. Ich habe eigentlich vor, das auch zu Let's Playen. Aber nicht auf Schweizerdeutsch, wahrscheinlich nur auf Hochdeutsch. Und das ist auf einem anderen Kanal. Von Was? Diesem Tage an sind alle Verträge gebrochen. Alle ab. Okay. Ihr sterbt so hart. Wir Bring's kommen Abkommen. Mit Stärke zu euch. Um Ja komm, scheiß drauf. Machen wir die Libyer platt. Genau, was ich will, sag ich mal, jedes Let's Play machen, aber nur auf Deutsch. Also auf Hochdeutsch, nicht auf Schweizerdeutsch. Weil, ja, ich finde, es lohnt sich fast nicht, um jetzt ein neues Let's Play zu starten, auch noch Total War auf Schweizerdeutsch, wenn ich irgendwie so 30, 40 Aufrufe nachher habe. Und ich werde wahrscheinlich dann den Kanal verlinken auf dem Kanal, damit die treuen Abonnenten auch ein bisschen mich wieder hören dann. Und ja, ich werde das Let's Play sicher noch fertig machen. Und die sonst schon noch laufen, die schauen wir mal. Wow. Spaß. Ich habe das Gefühl, ist das mega laut irgendwie. Ich habe voll das Gefühl, das ist laut. Sound. Effekte, aber mit. Sprache, aber mit. So. Eben, wie gesagt, ich werde das Let's Play sicher noch fertig machen. Darum bin ich auch langsam am Schauen, ob wir das Ziel können erreichen können. Und ja. Dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Also mit das Third Age Total War werde ich sicher auch noch weitermachen. Werde ich wahrscheinlich auch noch fertig machen. Aber. Also, Motherfucker. So. Das stinkt gerade mega hart, kann das sein? Ja, auf jeden Fall die zwei Let's Plays werde ich sicher noch fertig machen. Wie es mit den anderen aussieht, muss man schauen. Skyrim. Muss ich mal schauen. Muss ich mal schauen. Ich habe es jetzt ja, glaube ich, wirklich seit etwa einem Jahr nicht mehr wieder hochgeladen. Und ich weiß auch nicht, im Moment macht es mir nicht mehr so viel Spass. Skyrim. Es ist so ein bisschen. Wie soll ich sagen, wir haben so viel schon gemacht im Skyrim, dass wir noch viel, viel mehr können machen. Ja. Es gibt noch mehr zu sehen, klar. Aber das Problem ist, ich habe auch noch einen Speicherpunkt mal angefangen. Und dort bin ich viel, viel weiter schon. Und es scheisst mir ehrlich gesagt ein bisschen an, wenn ich hier die ganze Story doppelt muss sehen. Und darum werde ich das wahrscheinlich so nicht weiterführen. Wir haben, glaube ich, immerhin auch schon etwa 40 Parts oder so. Und Minecraft ist wahrscheinlich dasselbe. Ich habe einfach gemerkt, das Game, das endlos ist, das Let's Playen ist ein bisschen. Ich weiß auch nicht, habe ich ehrlich gesagt nicht grosse Zeit dafür und nicht grosse Lust, um es wirklich nachher zu Ende führen dann. Jetzt muss ich jetzt mal so speichern. So. Zack. Ich hoffe, ich könnte damit umgehen. Weil ich finde einfach, ich mache lieber nicht mehr so viele Let's Plays auf einmal. Dafür lade ich ein bisschen öfters eins hoch dann. Und dann haben alle ein bisschen mehr etwas dann davon. Ich könnte mal einmal in die Kommentare schreiben, was ihr gerne eigentlich noch sehen für Strategiespiel. What the fuck. Ja, dass ich mal dort ein bisschen den Überblick habe. Und dass ich da irgendeine Sachen Let's Play, die ich finde, ja, ist nice, aber eigentlich hätten wir gerne ein bisschen andere Sachen von dir. Da finde ich, okay, was meinst du? Ja, das wäre so ein bisschen von meinem Standpunkt in dieser Hinsicht. Und ich kann jetzt eigentlich mal da noch eine dritte Armee oder nein, fünfte Armee etwa aufstellen. Sachschaden. Was? Ah, Schaden für Geschosseninfanterie. Okay. Ich wollte eigentlich mal wieder eine neue Armee aufstellen. Andere Familien, Ptolemäische. So. Und zwar, was nehmen wir denn da? Afrikanische Kriegselefanten, why not? So. Fangen wir mal unten an. Belagerungseinheiten. Ich glaube. Die sind mal nicht schlecht gegen Kavallerie, die anrennt, habe ich gemerkt. Du kannst recht viel eigentlich schon killen von denen. Dann, ey, so. Das habe ich gemerkt. Ägyptische Steinschleudern. Ja. Sie sind nice von der Reichweite, aber ich habe da zum Beispiel auch solche nubische Bogenschützen, so das Background. Schon kein Geld mehr, yes. Egal, nächste Runde dann. Bereit zum Kampf. Ja. Next round. Hallo. So. Der Weg ist versperrt. Ui. Dann einfach meine Vorräte vergiftet, der Arsch, ey. Ich hasse es. Ich hasse die Agenten in diesem Spiel, die dir die ganze Zeit deine Armee kaputt machen, wo du eigentlich locker anderen würdest fertig machen. Das ist wirklich nicht ganz so lustig. Und natürlich greift er jetzt mit so komischen... Das ist immer ein Witz, wenn der Computer kommt mit so komischen östlichen Speermännern und findet so, yeah, ich bin voll der King, ich mache euch jetzt fertig. Und du hättest eigentlich viel bessere Sachen da. Aber es ist jetzt die erste grösste Schlacht, seit ich wieder das Spiel öfters aufnehme, würde ich sagen. Ich hoffe, es wird cool. Und wir gehen nicht alle drauf. Aber ich glaube, ich habe so eine mittelmäßige Armee gerade da im Moment. Ich habe ein bisschen Peltasten gesehen, also wenn er näher kommt, habe ich ein bisschen Chancen, um den einfach ein bisschen auf Distanz zu halten. Mit den Peltasten. Wir haben ein paar gute Bogenschützen, aber es ruckelt so fest im Moment. Das ist so schlimm. Ich verstehe es nicht. Vielleicht, weil ich jetzt die Tonspur auf eine separate Tonspur habe, die ich vorher nicht hatte. Dass das Programm vielleicht noch recht viel Speicherplatz frisst. Das ist möglich. Ich muss mal schauen, wie ich das weiterführe, weil ich habe mir ein neues Mikrofon gekauft und ich jetzt eine separate Tonspur an mich mache. Und weil ich einfach gemerkt habe im Fraps, es gibt meinen Ton wirklich nicht gut wieder. What? Es gibt meinen Ton nicht gut wieder. Ich habe ein so gutes Mikrofon gekauft, dann möchte ich etwas davon haben. Habe ich mir gedacht. Und ja, das hat Fraps einfach nicht können wirklich wiedergeben. Jetzt muss ich mal schauen. Eventuell kaufe ich halt ein anderes Programm, das das irgendwie auch noch gut wiedergibt, aber nicht so, sag ich mal, viel Platz kostet. Spielphalanx. Was sind das? Piknier. Was sind das da? Speerkämpfer. Die bildet die Front. General bleibt an der Front vorne. So. Weg mit euch. Speerkämpfer. Ich glaube einmal an der Flanke. Eine da. Eine da. Die könnte man so ein bisschen so schräg reinstellen. So. Der auch so ein bisschen schräg. Den stellen wir da an. Jetzt haben wir noch ein bisschen Kavallerie. Dann möchte ich die mal da rein. Und unsere Bogenschützen könnten eigentlich ein bisschen weiter vorne. So. Hoffe ich mal, dass das langt. Was sagt unser Typ? Es nähert sich feindliche Unterstützung. Wir legen ihre Meister in Ketten und befreien die Unterdrückten. Macht euch bereit! Whoa. This is Egypt. Die Speerkämpfer erwarten eure Befehle. Du bist ein Speerkämpfer. Ich frage mich, ob die so gut sind, ehrlich gesagt. Mit den Kuhschildern, die sie haben. Naja. Schauen wir mal. Kopf und es ruckelt wirklich. Ich muss schnell etwas schauen, ob man das ändern kann.